Heute Nacht ist es im Norden wolkig und gelegentlich nass, sonst nur locker bewölkt oder klar und trocken. Vor allem in der Nordhälfte windig, an der See und im Bergland auch stürmisch. An Neujahr gibt es in der Nordwesthälfte meist dichte Wolken und gebietsweise Regen, sonst freundlich, im Süden auch sonnig. In der Silvesternacht verbreitet 10 bis 14, in Niederbayern allerdings nahe 0 Grad. Morgen an der Nordsee knapp unter 10, im Breisgau um 20 Grad.